Tania, aujourd'hui, 1-0 ici de Thun, c'était le meilleur que vous pouvez rêver, hein? Complètement, ouais. On est venu pour chercher quelque chose, on espérait quelque chose et on le voulait. Et on a réussi à faire ce qu'on voulait, ouais, les prendre sans qu'elles s'y attendent, donc on est très contente. Comment est-ce que tu réagis comme capitaine quand tu vois que joueuses comme Lynn Thoman et Ram fait des jeux de leur vie? Que j'ai jamais vu ces joueuses jouer assez bien. C'est ce qu'on demande, hein. On a exprès dit si on veut gagner ce match, il faut tout donner, il faut donner nos tripes, notre âme sur le terrain. Et c'est des filles comme ça qui portent aussi, qui montrent l'exemple et c'est ça qu'on veut. Ouais. Comment est-ce que vous avez réussi à faire cette pressing, ce Fraudeckung de femme à femme, ce pressing avec tellement d'expertise? Comment est-ce que vous avez étudié cette équipe? Alors, on se souvenait des matchs de l'année passée où on avait pris 3 buts très rapidement au début du match. Donc on se souvenait que devant, il ne leur fallait pas 3 occasions pour les mettre au fond. Donc on savait que si on devait les empêcher de jouer, sinon on allait encaisser comme l'année passée où on avait fini 4-4. Donc on savait qu'il fallait directement aller dessus. C'était notre seule chance de faire quelque chose, c'était de presser et de tout donner et ça a marché. Défensivement et contre le ballon, vous avez fait tout parfait, mais offensivement, il faut faire un petit peu de choses et il faut faire le 2-0 pour avoir la tranquillité. Pourquoi est-ce qu'il c'est pas allé pour vous? Ça fait quelques matchs qu'on a de la peine à marquer, alors on défend très bien, on encaisse très peu de buts. On n'en encaisse même pas, mais c'est vrai que devant on manque de confiance alors qu'on se crée des très belles occasions, mais c'est dans la tête, c'est le mental, ça va venir à force d'avoir des belles occasions comme ça. Il nous faut juste le petit déclic de la mettre au fond et je pense qu'aujourd'hui le match va nous aider encore plus. On sait que pour Yverdon, c'est toujours l'objectif de remonter en Ligue nationale A ou Super League comme il s'appelle maintenant. Est-ce que vous croyez qu'avec cette victoire et avec 3 lieux de montée, vous avez une bonne chance d'être une de ces 3 teams? Alors une des 3, c'est clair, je pense qu'on peut viser une des 3 places devant. Après, on a peut-être un effectif jeune, on a beaucoup de nouvelles joueuses, on n'a pas beaucoup de joueuses. Donc c'est vrai que de monter en Liga directement, ça va être compliqué après en Liga si on arrive à remonter. Mais au moins de viser le haut du classement, ça c'est sûr qu'on a clairement les moyens, oui. Frau Teuscher, wahrscheinlich der Goalie beim 0-1 die Spielerin, die noch am ehesten gut gespielt hat. Sie hatten sehr, sehr wichtige Paraden im 1 gegen 1. Einen haben sie nicht haben, obwohl sie auch dran waren. Aber heute war kein guter Tag für euch. Ja, wir waren dran, muss ich sagen. Und wir hatten unsere Chancen gehabt. Aber wer das Goal nicht macht, der bekommt es schlussendlich. Und das ist im Fußball so. Gut, ich muss Sie da jetzt ein bisschen gegendrücken. Ihr habt in der ersten Halbzeit sehr viele Chancen gehabt, die müsst ihr machen, aber in der zweiten Halbzeit habt ihr nicht viel Boden gesehen. Was ist los gewesen? Wo ist der Wurm drin gewesen, dass kein Ball aus eurer Hälfte rausgekommen ist irgendwie? Mir hat es gedacht, einfach so der letzte Spitz hat gefehlt. Wir sind wirklich schön eigentlich vor das Goal gekommen. Wir waren viel beim 16er gewesen, aber einfach der letzte Funke hat mir gedacht, der hat gefehlt bis zum Goal. Jetzt hat heute Yverdon einfach gedrückt. Ich sind euch das, glaube ich, nicht so gewohnt. So eine krasse Fraudeckung, aber da müsst ihr eine Lösung daraus herausfinden, um auf den ersten Platz und an diesem Aufstiegsplatz festzuhalten, oder? Ja, ich habe das Gefühl, auch gegen Aarau und so. Also, Yverdon war nicht die einzige Mannschaft, die gedrückt hat. Auch Zürich haben wir gut als Team gespielt. Das ist jetzt halt einfach mal, sage ich mal, Ausrutscher. Aber wir werden das diskutieren, anschauen und dann ist der nächste Match gegen Worb und dann sind wir wieder voll parat. Das ist nicht der nächste Match gegen Worb, zuerst spielt er noch gegen Fieslisbach, aber sie wahrscheinlich nicht, ja, ist Cup. Aber was malen Sie sich denn wenigstens im Cup aus? Ja, auf jeden Fall ein Sieg. Das ist eigentlich alles, was wir wollen. Wir gehen dort ab am Mittwoch, am 23. Goal machen und siegen und weiterkommen. Aber mit dem Dämpfer jetzt vor der Nazi-Pass haben wir nicht gerechnet, oder? Es ist halt so, es ist Meisterschaft. Wir werden wieder zurückkommen. Es war nicht eine saubere Leistung heute, aber wir werden daran arbeiten. Am Mittwoch haben wir noch das Testspiel gegen IBU 19. Dort können wir unsere Fehler wieder gut machen und dann sind wir auf jeden Fall parat. Herr Galeno,
3 Punkte bei Thun, beim fast schon erkorenen Aufsteiger, haben viele gesagt. Eine Wahnsinnsleistung. Wie erklären Sie sich die? Ja, ich muss ein grosses Kompliment an der Equipe machen. Sie haben wirklich alles gegeben. Wir haben den Match sehr gut vorbereitet und ich glaube, heute haben wir auch verdient gewonnen. Es war sehr hart, das haben wir gewusst, aber es ist wirklich eine grosse Freude. Wie haben Sie das angestellt, dass Ihre Spielerinnen die Frauendeckung so gut bekommen haben? Thun ist nicht einmal aus der eigenen Reihe gekommen. Ihr habt jede Spielerin so gedeckt, wie es hätte müssen sein. Ja, weil wir haben wirklich den Match sehr gut vorbereitet. Wir haben gewusst, dass Thun eine sehr gute Mannschaft ist und dass sie effektiv auch sehr gut spielen. Der einzige Mittel war effektiv sehr gut zu decken, gut antizipieren und es ist uns heute wirklich gelungen. Und doch viel defensiv müssen schaffen. Es hat fast nicht mehr für offensive Ausflüge gelangt. Wie können Sie das noch erhöhen, damit das nächste Mal halt nicht nur 1 noch, sondern 3 noch gewinnen können? Gut, ich muss auch sagen, eine Mannschaft ist in der Neuumstellung ist neu. Viele Spieler sind gegangen, erfahrene Spieler. Ich habe sehr viele sehr junge Spieler, die das System noch nicht ganz was sie noch nicht ganz begriffen haben. Also begriffen im Sinn, sie haben es nicht ganz im Griff, weil sie ganz ein anderes System gespielt haben vorher. Aber das braucht Zeit und das wird natürlich in der nächsten Zeit unser Ziel sein, wirklich ein bisschen mehr zu spielen. Und vor allem vorne haben wir wirklich sehr viele Chancen gehabt, dass man so verwerten. Sie haben es angesprochen, Umbruch. Wir haben viel Zweifel gehabt, was betrifft den Yverdon jetzt zu dieser neuen Saison. Es gibt 3 Aufstiegsplätze, das heisst, das Ziel ist ein bisschen einfacher geworden als in den letzten Saisons, was nur einen hatte. Aber was können wir für den Yverdon erwarten und wie fest sind wir im Rennen um die 3 Aufstiegsplätze? Also ich muss sagen, es gibt andere Mannschaften, Aarau, Rapperswil, Zürich 21, Thun. Wir tun jeden Match neu machen. Wir machen uns keine Sorgen vorwärts. Also, wir schauen wirklich Match um Match. Wenn es dann am Schluss klappt, umso besser. Aber ich mache mir da nicht Gedanken für Aufstieg. Sondern ich will eigentlich, dass die Mannschaft gut spielt zusammen und dass sie wächst. Und das braucht Zeit. Hugo, die Beziehung zwischen dem Reporter und dem Kommentator und Trainer ist immer die gleiche, in guten wie in schlechten Zeiten. So schlecht sind die Zeiten noch nie gewesen, habe ich das Gefühl. Gar kein guter Match von dir. Nein, Katastrophe. Wir haben nicht das umgesetzt, was wir wollen. Ich muss aber sagen, Yverdon hat das sehr, sehr gut gemacht. Wir haben aber keine Lösungen gefunden. Die Niederlage ist glaube okay. Wir haben unsere Chancen gehabt. Ich glaube, heute bei diesen Temperaturen wäre es wichtig, das erste Goal zu machen. Das haben wir nicht. Und darum verdient der Sieg von Yverdon. Darf ich frech sein? Wenn wir Goal machen, muss man auch mal vorkommen. Das ist in der ersten Halbzeit ein bisschen passiert, der zweite gar nicht. Wo bleiben die ersten Bälle? Wo bleiben die Bewegungen? Wir haben Katastrophen gespielt, wir haben keine Laufbereitschaft heute. Wir haben es zu kompliziert gespielt. Wieso man Spielerin, die schon unter Druck ist, einen Kurzpass spielt und dann probiert, eine Spielauslösung zu machen, ist für mich nicht erklärbar. Jetzt ist es so, wir nehmen die Niederlage, werden weiterarbeiten und vielleicht tut es manchmal auch gut, wenn man eins aufs Dach bekommt. Man kann nicht immer gewinnen und von dem her gesehen ist das auch okay heute. Was wäre die Antwort gewesen? Ich meine, gut, deine Bank war sehr jung. Du hast ja schon das Top-Kader drin gehabt. Wie hat das Spiel anders rauskommen? Hast du da eine Antwort? Ja, sicher. Wir haben es einfach hinten raus zu kompliziert gespielt. Wir haben zu viel den Ball gehabt, wir haben zu wenig schnell gespielt. Wir haben die Vertikalpässe nicht gesucht. Unsere Flügel sind zu wenig hoch gestanden. Unsere Stürmerinnen sind im Mittelfeld rumgetanzt. Ich habe gesagt, ich will eine Spitze. Das haben wir nicht gemacht. Wir haben das gar nicht gut gemacht. Es war einfach kein guter Match gewesen. Das muss man akzeptieren. Ich kann nicht immer nur da stehen, wenn ich gewinne, sondern ich muss auch stehen und die Mannschaft ein bisschen in Pflicht nehmen heute, wenn man es nicht gut macht. Wir werden das anschauen und dann werden wir in Fieslisbach ein anderes Team sehen und gegen Wortbaum. Da gibt es ein anderes Team, das die gleichen Trainingskleider hat wie ihr, ein anderes Logo, wo der Trainer das nicht weiss, dass wir da in allen Situationen stehen sollten. Aber noch schnell zu dem Match, zum Fertigreden, hast du das Gefühl, ihr seid ein bisschen zu viel bei Abseits gekommen, dass die von Yverdon so genau gewusst haben, wie ihr euch Frau decken?
Nein, wir haben eigentlich andere Varianten ins Spiel bringen. Wir haben das auch trainiert, man hat heute gar nichts gesehen, aber das ist schon schön am Training. Man probiert etwas, funktioniert noch nicht. Also gehen wir nächste Woche wieder in die Trainingswoche, werden gegen IB U19 testen, wieder am Mittwoch. Dann wird den Spielerinnen Freitag freigeben und dann werden wir frisch auf Fieslisbach gehen und dort werden wir dann ein anderes Gesicht sehen. Du redest von Fieslisbach, ja, als Trainer sehen wir dich dann zu Fieslisbach, aber vorher sehen wir dich noch als Kommentator beim Nazi-Match Schweiz gegen Belgien. Ich freue mich schon drauf. Hugo, danke vielmals. Bitte.